Ja. Oh mein Gott. Leute, wir sind hier bei Ikea und ich habe heute einen Special Guest dabei, nämlich die gute Frieda. Und du guckst gerade zum ersten Mal zu, wie ich hier Drohne fliege, ne? Yes. Was sagst du, erster Eindruck? Also, es verwirrt einen schon ein bisschen und ich habe Angst, dass irgendwelche Menschen um mich rum sind. Und die heutige Challenge ist, dass du mir sagst, wie ich fliegen soll. Let's go. Okay, ich würde sagen, erstmal ein bisschen Warm-up. Zum Ikea-Schild, von unten rein. Von unten rein willst du direkt. Ja, von unten rein. Oh. Nichts, okay. Ja, okay, dann weiter zum Eingang. Beim Eingang fangen wir auch